Gibt einer einen Spruch, oder wie? Wobei, warte mal, liegt unten. Dreien wir jetzt noch die Kisten ab. Und da gibt's keinen Schatzwächter, oder wie? Kein Todesfürst? Vielleicht aber doch. Der Zagreus. Wo sind die anderen zwei? Ausgesperrt. Der trifft die ganz gut. Hey, Deppen, nicht da drin. Aber der Meister der Rose. Der ist auch da. Mutter, geh weg da. Zwei Münzen. Ja, Riesenkiste schon. War aber geizig. Da haben wir den Poltergeist. Wo ist er? Außenrum, Ding, oder? Aber mir hat gleich um. Er brät mich. Mit dem Bogen wird kompliziert, oder? Balla, die Rose. Geh wieder da. Motor lenken ab. Oh, Freunde, da kommt er. Die beste Laune hat er nicht. Verständlicherweise. Zagreus! Feiger Hund, geh wieder da. Moment, der Meister kommt schon. Der Meister kommt von hinten. Und ausgezaubert. Der Zagreus. Und einen Spruch gibt er mit Drachenblut. So, da kriegen wir jetzt die Stärke und Drachenform. Vilkas und Serana, wie schaut denn aus? Keine sind mehr da. Da ist er. Sie kommt da her. Ein schwarzes Buch, beides. Alter, wer bin ich? Und so betritt noch ein Wesen auf der Suche nach Wissen. Ich bin Hermaeus Mora, der Prinz des Schicksals und der Fürst der Geheimnisse. Das ist ein Sucher, hat ein Problem, oder wie? Dies ist Apokrypha, wo alles Wissen Der macht doch gut Schaden. Vielleicht erweist ihr euch als klug genug, um die versteckten Geheimnisse hier zu entdecken. Wenn ja, seid herzlich. Das ist immer der Sucher, geht der Mutter. Der Mutter kennt keine Gnade. Vielleicht seid ihr ein Dummkopf oder ein Feigling. Wenn ja, dann seid ihr in Gefahr. Lest euer Buch erneut und flieht. Die Steinhaut, die mag ich gar nicht. Bevor Apokrypha euch für immer einfordert. Ja, bitte, wem ist ein Gesülze? Was möchtest du von mir? Ich rieche Die wahre Natur der Orks. Schwäche. Die Quelle der Ausdauer. Ja. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Lerne das verborgene Wissen des Schwarzen Buches. Doch nicht. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Ja, und? Wo lerne ich das? Aha, ein Schalter. Quelle der Ausdauer. Magic. Kann ich scheinbar aa mache. Wo möcht er hin? Da, oder wie? Klettern kann ich nicht, oder? Weiter eher in die Richtung. Ja, geht da aussi? Schaut nix aus. Alles gut. Der suchende Depp. Lungwickert. Wobei, wo hat er denn das Horten? Da muss der Mutter dazu gelangen. Mutter, wie schaut's aus? Hat er weggehaut? Respekt, sag ich. Den konnt ich verlassen, gell? Das verborgene Wissen. Kriegen mer des do rinner? Schleicherhüte, ja, des is doch. Monster lenken ab. Ja, schleich, ja. Schleich um do. Du Depp. So, der speibt do rum, gell? Und zur Strecke gebracht. Wie schaut's denn aus? Jetzt is er gefallen. Übertreib mal. Magic, nimm mit. Do bin ich scheinbar in so einer depperten Zwischenwelt. Weiß mer gar nix. Bissel abgespaced. Lauter Rollen, gell? Behälter. Der wird verschäbelt. Die kann ich behalten. Und Wind der Veränderung. Einsicht des Gefährten. Ohrfähigkeit kann ich nutzen. Solstheim. Aha. Bumm, zurück geht's. Alter, ein wilder Trip, tät ich sagen. Komm, wieder so, aus do. Der staubigen Grotte. Aber wenn ich mich recht erinner, dann muss ich noch öfters in die Zwischenwelt. Diesmal ja auch mein Kopfgeld gezahlt. Hol ihn mir und mach ihn groß. Wer ist? Plünderer. Geh, du Plünderer. Plündererfürst. Sindel. So, den Wildgast eingedroschen. Den hab ich wieder erschlagen. Blut saugen. Tatsächlich. Dunkelelfenblut. Also, brauch ich aa noch. Todesmal. Eine Piratengeschichte. En Schatzsucher, ja, des aa noch. Net, der Piratenschatz. Mach mol Licht do. Zum in der Arena mich erinnert. Wer des do? Die blöde Kuh, oder? Was hat der davon? Das hätten wir geschafft. Zwergenpfeile, jawohl. So, wir müssen nur mehr aus dem blutigen Grab kommen. Hochelfenblut. Ich glaub, orkisches Blut brauchen wir aa noch. Es wird gut tun, dem Sonnenlicht eine Weile zu entkommen. Ich wusste es. Ja, du Pfeife. Geh doch. Ich kann nicht auf sie. Komm, hol mich doch. Du dumme Sau. Jawohl. Hat das hier noch gehaut? So, oder? Oh, Vollgas. Reißt zusammen. Der ist ausgerutscht. Eine Dunmer-Kleidung. Ein Kettenblitz. Mann, wie schaut denn aus? Hab ich des erschlungen, oder wie? Do mal Tränke. Für den guten Zweck. Da ist der Vilkas. So, wir sind jetzt, wo sind wir denn? Da rum. Da muss der noch hinten. Da war der Tempel. Pass auf, ich darf so, schau mal um. Jetzt mal abschließen. Wie? Habt ihr noch nie eine Redoran-Wache gesehen? Ihr seht aus, als könntet ihr auch außerhalb der Stadt bestehen. Würdet ihr mir vielleicht bei der Suche nach einem verlorenen Wertgegenstand helfen? Eigentlich nick. Vor ein paar Monaten habe ich einen wichtigen Folianten an den Buchladen Erste Auflage in der Kaiserstadt geschickt, um ihn neu binden zu lassen. Vor kurzem haben sie ihn an mich zurückgeschickt, aber er kam nie an. Ja, der Name war Schnelle Sturmböe oder so ähnlich. Das verdammte Ding ist direkt vor der Küste von Solstheim gesunken. Könnt ihr euch das vorstellen? Einer der Seemänner hat überlebt. Der arme Kerl hat sich auf Händen und Füßen bis nach Rabenfels geschleift. Bevor er starb, erzählte er der Redoran-Wache vom Wrack. Er warnte uns davor, dass es dort nur so vor Plünderern wimmeln würde. Danke sehr. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie schmerzvoll es ist, solch ein wertvolles Erbstück zu verlieren. Mein Mann ist zweiter Ratsherr. So, jetzt holen mer noch e Bier, gell? Ich habe also durchaus die Mittel, euch für das Auffinden meines Folianten zu entlohnen. Das is mei Bruder. Dei Spitzhacken. Ich kann abschminken. Glover Mallory heiße ich. Verdammt, dieser nachlässige alte Tölpel. Trotzdem danke für den Versuch. Nehmt das für eure Mühen. Für meine Mühen. 57. Bringt eurem Mann etwas Verstand bei. Die besten Waffen und Rüstung. Na, wart einmal. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ja, können wir denn was verbessern? Ich repariere sie euch. Das ist nicht mein Problem. Ich habe Garin klar und deutlich gesagt, dass ich das Geld bei der Entweder euch gefällt der Funkenregen oder ihr wollt etwas kaufen. Ja, was ist denn da los? Raus mit der Sprache. Deine Streiterei, oder wie? Ich warne euch. Bei mir braucht ihr euch nur eins zu merken. Zahlt eure Schulden, dann passiert euch nichts. Slitter? Bis zum nächsten Mal. Wenn ihr ein Problem habt, sprecht mit ihm. Solange ihr unsere Gesetze befolgt, wird euer Aufenthalt hier toleriert. Diese Insel ist nichts als ein Geröllhaufen. Welchen Sinn hat es, sich hier niederzulassen? Sitzt ihr auch in Rabenfels fest? Ein Elend, was? Mein Mann Vendil fürchtete, Besucher würden Rabenfels meiden. Solstheim ist noch immer ein gefährlicher Ort. Ich bin froh, dass er sich geirrt hat. Wie fühlt ihr euch? Ich fürchte, ihr könntet krank sein. Denkt daran, ich habe reichlich Tränke und Ja, pass auf, jetzt werden wir erstmal meine Sachen verkaufen. Viele hier erhoffen sich Hilfe. Die besten Waffen und Rüstung. Bissel Ballast abwerfen. Der Helm da. Brauchen wir den eigentlich nicht, oder? Weg damit. Die Maske heben wir auf. Die Schädel. Elfenschild, 64. 66. Vorbei, Haus weg. Der Zweihänder. Hab ich den noch? Scheinbar nimmer. Ebenerd-Dolch. Ja gut, passt schon. Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Ich repariere sie euch. Ja, pass auf, Mann. Wir wollten noch. Crescius. Wo denn der?